Das wird jetzt spannend. Oh, ja. Oh, zieh dich! Ja, zieh dich! Ja, zieh dich! Indem ich beide ausbremse, müssen sie sich treffen. Nein! Ja! Ja! Alter, wie knapp das ist! Wie geil! Hallo, meine Damen und Herren, und willkommen zu einer neuen Folge von GTA Online zusammen mit Kev. Hallihallo! Zusammen mit den Losers, mit Adeco und Mabosta. Was geht ab? Und wir haben heute eine Offroad-Cruise vor uns mit dem Brawler, den ihr gerade am Anfang der Folge schon ganz kurz gesehen habt. Und ich weiß gar nicht, ob mit dem ich mal gefahren bin. Aber der sieht geil aus, oder? Es wird ziemlich geil. Es ist ein Offroad-Eins-Cruises. Wir cruisen durch die Offroad-Area. Wir machen mal am Anfang nicht direkt Ballerei, sondern wir lassen jetzt einfach mal den Skill sprechen. Tatsächlich, Marvin wird kassieren. Was? Das ist schön! Ja, du wirst einfach direkt das anderen! Marvin beginnt direkt und Dehner muss das richten. Aber Rums schon, oder was? Ja, natürlich. Rums doch immer erlaubt. Ja, ich weiß gar nicht. Wow! Alter war das Knopf! So, weiter. Papa hat es. Jaaa! Ist das ein Strandrennen, oder was? Ja, nein. Offroad. Man, wie kloppt's. Wow! Verzier' dich! Nein! Was ist denn mit euch los? Im Wasser ist man schneller, im Wasser ist man schneller. Krass! Topo-Boost im Wasser. Fahrt mal so im Wasser. Richtig, das ist noch direkt hinter dir. Lena, not bad. Wir lügen. Weil er sagt, im Wasser ist er schneller und dann fährt er nicht im Wasser. Leidende Puppe zu kommen. Netter Trick. Wer ist denn gerade eben hinten rum falsch rumgefahren da? Warum hat es was mit Skills zu tun? Das ist der erste. Ja, ganz easy. So. Geben sie Vollgas, Senor. Jetzt wird rasiert. Holen sie ihre Barbierausrüstung raus und jetzt geht's ab. So, ab geht's hoch. Auf den Bound Chiliad. Oder ist er das überhaupt? Ne, das ist er noch nicht, oder? Ja, das ist er nicht. Das gehört das noch dazu? Auf jeden Fall ab ins Gelände. Nein! Oh nein! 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 Hast du dich auch gedreht? Nein! Bitte, berührt mich! Nein, nein, nein! Nein, nein, nein! Nein, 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 nein! Mann! Ja, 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 ja! Eko ist hinter mir. Warum tanzt mein Tra-la-la? Direkt an deiner Pupiazze, Digga? Ich fahre einen ganz anderen Weg als ihr, aber... Oh, Zunge weg, ich furze! Den mag ich. Den mag ich. Alter, wie schnell ist Dana, man? Ja, Dana, alles noch! Wie schnell ist Kev? Alter, Kev? Alter! Was ist denn mit Kev los? Was ist denn mit Fasten los? Der Kev hat auf jeden Fall den besseren Weg. Ja, der Kev hat das... Kev hat das hier auf jeden Fall richtig gemacht. Scheiße. Oh, man, ey. Respekt an Kev! Oh, fuck. Respekt an Papaciu! Dinner fällt falsch! Dinner! Gar nicht falsch! Oh, doch ein bisschen. Oh! Nice! Alter! Full Speed! Oh, shit! Wow! Macht Speed, Mann! Shit! Alter, ich bin gleich wieder bei dir! Tschüss! Nein, ich hab einen Unfall gebaut! Nein! Nein, ich bin nicht dabei! Alter, der Brawler fände sich aber geil! Also, richtig geiles Aufruhrfahrzeug. Wir müssen immer Brawler nebenbei die Aufruhrsachen! Ey, der fährt richtig fresh medic! Er fährt richtig schmuf! So! Aber jetzt wird's... Ich kriege das Sandfahrzeug hier! Oh, yeah! Wow! Wir brauchen mal auf Geschwindigkeit zu kommen! Was? Nein! Was? Ich sag doch, Wasser ist mein schneller! Was? Ich soll ja Wasser fahren! Ja, er müsste das Wasser fahren, das ist viel besser! Ich muss wirklich ins Wasser fahren hier! Was? Ey, Dena, komm! Ich schieß nicht, ich schieß nicht! Hauptsache, er schieß auf mich, ich schieß nicht! Nein! Was? Fuck, Mann! Was? Wie soll man jetzt denn fahren? Hallo, okay! What the fuck? Hallo, okay! Das ist crazy! Alter! Wo fährst du denn lang? Ich will doch da... Ey, ich will doch rechts! Hä? Da muss hier... Irgendwie hoch! Nein! Der Brawler macht sich selbstständig! Scheiße, ich häng fest zwischen Felsen, das ist doch kacke! Lass mich da durch! Nein, nein! Hoch, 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 hoch! Wow! Was macht denn Kiff da denn? Was? Wie kommt denn ihr da lang? Der fährt im Wasser? Ja klar, Mann! Wow! Was? Der fährt wirklich im Wasser? Ja! Ich bin da oben am Berg lang gefahren! Haha! Äh, lol, ich hänge hier! Was? Wieso hänge ich den jetzt hier fest? Nein! Nein, ich rutsch runter! Ah, Kiff hängt, Mann! Hä? Ey, ist das behindert! Ich hänge hier wirklich! Wow! Ich bin hier hoch! Ich war kurz ein Meter vom Punkt! Wäre ich ausgestiegen, hätte ich's! Wäre ich ausgestiegen, hätte ich's! Und ich fahr die Scheiße noch mal jetzt! Oh, ist das bitter, Alter! Das ist so fies, ne? Man kämpft das im Skilrennen, ne? Ey, ich muss schon mal verlieren! Du hast mich da reingedrückt, du Assi! Geil bisschen! Du hast mich da ins Loch gedrückt! Ja, das ist ein bisschen zu tief! So, Daddy fährt weiter hier! Oh, krass! Aber das ist ja cooler! Ich wusste gar nicht, dass der Brawler ins Wasser kann! Die erste Runde bin ich richtig oben weit am Berg gefahren, weil ich dachte, das ist so, wenn ich das Wasser berühre! Aber du kannst nicht so tief! Dann ist er wieder weg! Ja, teilweise bin ich eigentlich voll über Wasser, und trotzdem hört's auf, sozusagen! Das ist voll nervig! Okay, bei mir auch nicht! Ey, ich muss schon wieder bei dem Scheiß gucken! Nice! Ich hab's jetzt! Krasser, ich hab was Neues gelernt, Leute! Daumen hoch schon mal dafür! Nein! Dann müssen wir was Neues gelernt haben! Juhu! Oh, shit, Mann! Sehr, sehr schön! Ich war gerade ein Brawler-U-Boot! Bitte fahr, bitte fahr, bitte fahr, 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 fahr! Jawohl! Hab ich das Brawler-U-Boot? Das will ich sehen! So, okay! Es geht weiter! Und... Habt ihr's schon überhaupt hochgeschafft? Wo seid ihr denn erst? Ich bin... Ich bin immer bei dem Scheiß-Pupf! Ich bin immer noch nicht aus dem Scheiß-Märweg! Das ist schon mal ein richtig krasses Offroad-Rennen, Muchachos! Gefällt mir auch sehr gut! Das ist immer echtes Offroad halt, ne? Was? Jetzt kommt Brawler-U-Boot! Hey, wie kommt man denn da hoch, bitte? Oh, shit! Nein! Nein, schon wieder! Na, ich bin schon wieder ersoffen hier! Ja, ich bin auch gerade zweimal ersoffen! Woooh! Es geht ab! Geil bei vorne! Maaaaaan! Bim, bim! Keine Ahnung! Die fahren schön weiter am Strand lang! Ey, ich weine gleich, Alter! Ganz im Ernst! Alter, aber Marvin, man kann ja nicht absehen, wenn die Wellen kommen. Da muss man hier aufpassen, ne? Aufpassen, bitte! Weil die begraben dich manchmal! Wer ist denn eigentlich... Wer ist denn eigentlich hinter mir? Ist das Camp, oder? Ja, das bin ich! Ah, ola! Käffi! Wellen, die sind manchmal so hoch... Sche... Wie seid ihr da hochgekommen? Nach dem Wasser, wie seid ihr da hochgekommen? Jetzt ist Brawler-U-Boot, Käffi! Jetzt kommt Brawler hoch. Einfach nur fahren. Das war aber wirklich nur Gas geben. Ganz normal. Ah, jetzt hab ich, jetzt hab ich. Ich bin tausend auf. Nein! Ey, seriously? Du brauchst immer Geschwindigkeit im Wasser, ne? Sonst, wenn du genug Geschwindigkeit hast, kannst du auch ein bisschen Urrücken haben. Genau. Wow, Alter. Der Brawler ist aber auch zusätzlich noch so fucking schnell. Aber der Brawler hoch was... Aber der Brawler hoch was... Der ist schnell, aber der Brawler auch lange dafür. Ja. Ganz schön geil, der Brawler. Nein! Wieso bin ich nicht einfach auf der Straße gefahren? Da hinten kommt Kev. So. Aber ich fahr auch am Strand. Wollt ihr euch mal ein bisschen Trollen da vorne oder seid ihr alle am Try haben? Ich hab noch so ein Troll. Ich krieg hier noch gar nicht. Ich kann ja gerade mal ein paar Granaten werfen hier, ne? Ey, jetzt fängt das schon wieder so unfair an. Granaten! Los, finde die Ostereier, Kev. Finde sie. Ey, please. Ey, ich seh's jetzt schon kommen. Sie werden explodieren. Ich werde mich verliefen, glaub es mir. Dann kaufe ich mir ein Bier. Bier. So. Krieg ich Kev? Ich fühl mich wie Homer Simpson, Alter. Ey, ich bin so weit hinter euch. Kev hat mich aufgeholt. Ich hab ne kleine Abkürzung genommen, du kleiner Chaco. Dich hol ich mir. Dich hol ich mir. Oh. Scheiße. Wo? Nein! Unfall gebaut. Komm, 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 komm. Ich bin jetzt erst von diesem Strandabschnitt weg. Da springt er! Oh. Hola, Mister! Woah! Er hat nichts gesagt. Ist das ein Assi. Da bin ich auch rüber gefahren. Er ist einfach rüber gefahren. Er hat nichts gesagt. So. Ey, war so ne Abkürzung. Vielleicht hilft sie mir. Vielleicht... Fuck, wo war ich denn lang? Alter, wo seid ihr denn da vorne? Sie hat sich geholfen, aber... Auf hier bin ich richtig, aber das sieht gut aus. Bam, Alter! Der Brawler! Er hat so einen Vorsprung, das ist unglaublich. Obwohl du grad noch neben mir warst. Ja, aber wie gesagt, du. Zwei nur, weil die Router gefallen sind an der gleichen Stelle. Ja, und jetzt geht's ab. Ein geiles Rennen. Wirklich in die Gebirgskette hier rein. Aber diese Passage ist wirklich der Klassiker. Diese Passage ist der Klassiker hier. Und jetzt hier rüber. Uh! Nein! Nice! Unfall gebaut! Kommen wir hier rüber! Ich bin hinter dir! Ich weiß! Schieß ihn ab! Schieß ihn ab! Mach meine Räder kaputt! Läng ihn von der Strecke! Ihr geht zum Skill, Senor! Senora! Oh ja! Oh oh! Da kommt der liebe Kev! Wir griffst Kev! Nein, aber ist um im Weg! Shit! Alter! Marvin, wir schießen uns nicht ab! Das ist der Puckt! Doch! Schießt euch ab! Die ersten beiden können auch keinen Puckt machen! Wie scheiße ist das denn? Pussys! Die ersten beiden machen keinen Puckt! Das sind Pussys! Alter! Das ist hier Skill gerade! Das ist hier so ein Skill-Event! Die letzten beiden machen Puckt! Aber die ersten beiden! Das sind Pussys! Müssen wir da hoch? Müssen wir da echt hoch? Das ist hier ein reines Skill-Event! Rein meinem Vault! Lexi! Was ist das bitte für ein Abschnitt hier? Was? Ich hab dich eingeholt! Nein, Mann! Nein! Schieß ihn ab! Los! Er hat dich unrechtmäßig überholt! Mach ihn kaputt! Ich werde auch respawnen! Ey, Kev, du bist so ein Streich-Pönig! Nein! Ich bin doch abgerutscht! Er hat's extra gemacht! Schieß ihn zurück ab! Er hat ja nicht abgeschossen! Ja, okay! Egal, aber als Rache darfst du schießen! Ja, ja! Jetzt verzieh' dich, Jacke! Jetzt verzieh' dich, Jacke! Jetzt verzieh' dich! Hier sind wir mal Rallye gefahren, aber auf dem Fall woanders rum! Das ist aber auch sehr geil! Hab' ich gewonnen! Oh, direkt respawnen! So! Man muss hier, glaub' ich, echt perfekt! Wie lang ist das her, dass ihr unter der riesigen Brücke längs gefahren seid? So! Ihr beiden, wie lang ist das her, dass ihr unter der riesigen Brücke längs gefahren seid? Riesige Brücke! Lange her, lange her! Nein! Schon wieder nicht geschafft! Ach, zieh' dich nicht! Ja, ich respawn, ich respawn! Daddy, kommt! Alter, ich mach' in letzter Zeit keine großen Fehler mehr! Und trotzdem komm' ich kein Stückchen näher, obwohl wir nicht beieinander seid! Alter, das war epic! Leute, das war epic! Ich bin links und rechts an der Seite lang geslidet, weil ich Marvin ausweicht wollte und das hat's gebracht! Hallo! Ich auch! Oh! Ich rutsche! Vorsicht, der Stein! Nein, der Stein! Der Stein hat dich eingeholt! Please, Alter! Ich will auch was von der Action mitbekommen! Ich hab' so'n Felsen angestoßt und der hat Marvin einfach runtergeflückt! Das ist richtig krass, Mann! Und dann bist du nicht sauer und denkst, jetzt schieß' ich den aber mal richtig ab! Nein, nein, nein! Das gehört ja hier bis zu den Trofferhaut dazu, ne? Der Stein der Weisen hat sich einfach eingeschaltet! Nein! Nein! Ich bin runtergefahren! Shit! Ist das geil! Ist das geil! Oh, jetzt hat Käfer aber einen krassen Vorsprung hier! Jetzt hab' ich ordentlich was gut gemacht, aber vergiss nicht den Boost, den du hast als Zweiter! Hä? Als Letzter hat man nur den Boost, man! Nee, als Aufholen ist bei allen Plätzen, nur nicht beim Ersten! Ach so, okay! Der Letzte hat zwar den größten Boost, glaub' ich, aber jeder hat einen Boost! Ja, dann müssen wir jetzt noch mal ein bisschen rasanter vermuten! Ist das hoch? Nein! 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 Ich bin in die Fluten gestürzt! Oh yeah! Flutsachles von vorne fahren! Alter, ich bin so... Alter! Mist! Alter, wie weit ich zurückgesetzt wurde, das ist ja crazy! Nein! Wurde so weit zurückgesetzt, heftig! Wie habt ihr das gemacht, wo die ganzen kaputten Busse waren, wo man so ganz hoch muss? Wie habt ihr das gemacht? Echt, lol! Nein! Kev, warte! Warte, ich weiß nicht an welcher Stelle du bist! Ihr müsst erst links fahren und dann rechts! Alter, mach mal gut! Stopp! Da ist das Ziel! Nice! Nein! Ich muss warten! Oh yeah, Mann! Offroad-König Mabasa erholt sich den Pokal! Oh, ist das... Ja! Ist das mies! Scheiße! Dieser Taktpunkt hier! Das kann nicht sein, dass wir daran scheitern! Push it to the limit! Tiriiri! Alter, das war gut! Das war gut! War das? Oh ja, ich hab's! Oh, endlich! Alter! Du hast den Winkel aber perfekt genutzt! Sehr, sehr schön! Oh, Gott! Weiter geht's! So, jetzt beginnt hier nochmal... Hast du noch nicht gewartet? Nice! Okay, gut! Dann ist jetzt hier ein Duell zwischen uns beiden! Guck dir den korrekten Deko an! Heute mal korrekt, hat eine korrekte Phase! Gibt's ins Gesicht, Diener! Gibt's ins Gesicht! Ja, eins gegen eins jetzt hier Deko! Hauptsache korrekte Phase! Da bin ich auch langgefahren! Da bin ich auch rausgefahren! Was? Deko hat das überlebt? Der Felsen! Wo ist der Felsen? Oh! Richtige Ready Deko! Oh mein Gott! Wow! Holy shit! Oh! Ihr habt so viel Glück! Nice skill! Oh! Oh! Pinocchio ist die Nase abgeschnitten! Das ist kein Glück! Wie? Pinocchio ist die Nase abgeschnitten! Nein! Welche Nase, Alter! Reda du wuschst du so ein bisschen ab... Oh! Willst du damit sagen... Pinocchio gehört seinem Pinocchio abgeschnitten? Nein! Boah! Was mir gerade mal zurückgesetzt wird! Ne! Please! Jetzt kommt der Joker ins Spiel! Kev ist bei euch! So, wie viel bist du bei uns? Alter, ich hab vier Minuten gebraucht, um euch rüber zu fahren alleine! Und ich bin direkt gefahren. Nein, nein, nein. Nein, nicht schon wieder. Oh Gott. Doch, ich komm hier weg. Ich komm hier weg. Das war knapp. Ach so, jetzt geht's zurück unter der Brücke. Nein! Ey Kev, du bist auf dem Weg. Ey Kev! Ich bin der Kameramann. Ich wollte Kev wegschieben eigentlich. Ich bin der Kameramann, verfolge euch. Ich bin überholt. Alter, die haben richtig einen Affenzahn drauf. Ups. Ich helfe dir da. Ey Kev, ich fett, es geschafft ohne dich. Ich hab dich gedreht. Ich booste dich von hinten. Nein. Pass auf Kev, ich werd Zweiter. Ich bin kurz vorm Ziel. Du darfst gar nicht reinfahren, ich warte doch die ganze Zeit auf euch. Natürlich darfst du. Ich bin einfach den ganzen See rumgefahren. Wo muss ich helfen? Ich weiß nicht, ob's richtig ist, aber ich fahr einfach. Ey, ich warte hier hinterher. Folgt mir, ich weiß nicht, wo's lang geht. Jetzt kommt gleich der Stein. Nein! Hört euch. Neee! Was? Die haben wir getauchen. Ja. Hast du einen Tauchschein? Egal, oben ist besser. Respawn einfach. Lol. Hast du den Puch bekommen? Wir sind doch oben gefahren. Warum fahr ich auf Dena hinterher, Alter? Die sind wir schon verlassen. Da kommt da der Dena. Oh fuck, muss man nochmal respawn hier. Hier unten geht's ja nicht weiter. Also wir sind noch nicht lang gefahren, ich weiß gar nicht. Achso, nee, ich bin oben. Oben sind wir lang gefahren. Da hab ich dich geboostet, Kev. Naja, ich seh den Punkt. Boah, ich decode nicht die ganze Zeit hintereinander. Ja! Das ist geboostet. Du kannst dir nicht! Alter, wenn ich jetzt sterbe, dann muss ich das weggefahren. Ja! Oh nein! Dena hat den Punkt! Nee, Dena hat den Punkt nicht! Oh, jetzt hab ich den Punkt. Ich bin... Ey! Ich bin gestorben. Warum? Oh yeah. Ich wollte es noch spannend machen, indem ich Deko runterdrücke, aber... Hallo, der Stein der Weisen kommt doch gleich. Nein, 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 nein! Der Stein der Weisen! Nein, nein! Oh! Nein! Alter, ich hab echt ultrageil. Nehm ich den Namen des Stein der Weisen in den Mund, wird's wieder crazy. Ich wege andere Steinchen in den Mund, Alter. Ja... Was für ein veganer Stein? Oh, oh, andere Steinchen. Wie ein veganer Stein. Ja, Stein ist eigentlich auch vegan, oder nicht? Ja, eigentlich schon, ne? Wow! Alter, wie der hier unten gemacht hat! Das war aus dem Sinn! Lass der Stein der Weisen! Lass der Stein der Weisen! Lass der Stein der Weisen! Ja, du musst da drüber fahren! Nein! Ich glaub, unten den Stein der Weisen, genau. Die sind halt echt... Der ist echt mega weise. Der Stein ist wirklich weise. Dena, du musst da weg, sonst kann ich noch nicht durchfahren. Ja! Ne. Easy peasy. Dena, du Schlawiner! Dena hat abgekürzt! Ey, was hab ich denn abgekürzt? Das ist eine normale Route gewesen! Ja, das ist Schlawiner gewesen, sag ich doch. Ah! Aber wo geht's jetzt hier unten hin? Ach ja, Kameramann ist am Start! Kameramann Kev fährt hinter Dena, gute Diener. Mein Controller ist ausgegangen, was ist los? Oh yeah, ich kann dir... Was, ich hab den Punkt nicht bekommen? Den erfährt einfach... Mein Schuss Controller ist ausgegangen! So, Diko, deine Chance! Oh, jetzt ist er wieder aus, oh fuck! Haha, guck mal, wie er fährt! Diko, komm, Diko, komm! Ah, okay, okay, okay! Oh, guck mal, die Welle! Oh, da kommt Diko! Was, da kann man durch? Ja, voll krass, ne? Ja, das ist ein Sandbank, aber... Die siehst du auch, wenn die Wellen mal runtergehen. So, jetzt wird's noch mal spannend hier! Wer wird den dritten Platz kriegen? Fährt dann hin? Alter, da hat jetzt den aber wieder ein bisschen Zeit verloren! Fährt dann hin? Oh, da kommt Diko! Diko ist nur ein, ja, ein, zwei Sekunden hinter ihm jetzt! Oh, da ist er! Oh, das wird spannend! Das wird jetzt spannend! Oh yeah! Und... Indem ich beide ausbremse! Müssen sich dritten! Oh! Oh! Ja! Ja! Alter, wie knapp das ist! Wie geil! Wow, Kiff! Oh! Ich liebe diesen Kameramann! Oh! Fuck! Ja, gib Vollgas! Ich ramm dich davon hin! Ich mach schon! Uh! Aber jetzt nicht... Ey, nicht jetzt! Boost! Schön gerettet! Oh Gott! Oh Gott! Oh Gott! Und da hinten ist das Ziel! Nein! Nein, nein, noch ein bisschen! Come on! Diko, wir lieben dich! Diko, wir lieben dich! Wir haben mal der Diko weg! Scheiße! Kameramann schweigt es zur Tat! Stehler, geh! Oh! Alter, wie Diko springt! Nein! Wer ist das hier neben mir? Das bin ich! Versuch dich auszubremsen! Oh, Alter! Diko! Du kriegst Besuch! Du kriegst Besuch! Oh, Alter! Das wird so krass! Oh, fuck! Gehen sie weg! Ich glaub, einmal kann ich noch entgegenkommen! What the fuck? Yes! Scheiße! So! Nein! Haha! Trottel! Ah, die Sandbank hat mich gestört! Schade! Na, kann man nix machen! Ich fahre ins Ziel! Hat wirklich sehr lange gedauert! Oh, jetzt wird's nochmal spannend! Oh, fuck! Jetzt wird's nochmal spannend! Oh, fuck! Oh, fuck! Täter, geh weg! Nein! Nein! Los! Das ist Ziel! Oh! Nein! Ah! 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 Nein! Nein! Ah! Ich bin dreht! Nein! Er hat... Ihr schafft es nicht rauskissen! Ich höre euch nicht! Das ist nicht wahr! Was ist das denn? Oh! Nein! Er schafft es nicht! Zu niedrig! Nein! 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 Er schafft es nicht! Oh, Leute! Das war eine herrliche Folge! Wenn's euch gefallen hat! Merkt das Stormliner oben! Checkt auch die anderen aus dem Link in der Beschreibung! Wir machen jeden Tag GTA mit denen! Jeden dritten! Das heißt, in drei Tagen geht's weiter mit denen! Und wir sehen uns dann! Macht's gut! Bleibt geiler! Bis dann! Ciao, ciao! Ciao! Ciao, tschau! Alter, das war richtig intens nochmal am Ende! Aber es hat mega Bock gemacht! Ich liebe es euch! Ich muss unbedingt sowas nochmal machen! Ich hoffe, ihr habt auch Spaß beim Zuschauen! Falls ihr habt, drückt auf jeden Fall den Daumen nach oben! Checkt auch die anderen aus! Und wir sehen uns in drei Tagen wieder! Mach's gut! Ciao! Ciao, ciao!